Ich will dieses Gold! Für eine richtige Schatzsuche braucht man gute Freunde. Kleinen saug seinen Arsch aus. Moment mal, er ist dein Freund. Verdammt starke Nöpfen und einen Schutzengel. Western-Legende Jack Palance und Comedy-Superstar Billy Crystal in City Slickers 2. Die goldenen Jungs am Sonntag um Viertel nach Acht in Sat.1.